Today we're focusing on understanding German by ear. We have prepared a short story that is perfect for all beginners. First, we'll listen to the story with subtitles and translation. Then we will learn the new words we heard in the story. Ein Honig für Mama. A honey for mom. Es war einmal ein kleiner Junge namens Timmy. Once upon a time, there was a little boy named Timmy. Timmy liebte seine Mutter mehr als alles andere auf der Welt. Timmy loved his mom more than anything in the world. Eines Tages wurde Timmys Mutter sehr krank. One day, Timmy's mom got very sick. Sie hatte einen schlimmen Husten und fühlte sich schwach. She had a bad cough and felt weak. Timmy wollte seiner Mutter helfen, sich besser zu fühlen. Timmy wanted to help his mom feel better. Er hörte, dass Honig helfen könnte, Halsschmerzen zu lindern. He heard that honey could help soothe a sore throat. Also beschloss Timmy, etwas Honig für seine Mutter zu kaufen. So, Timmy decided to buy some honey for his mom. Timmy umarmte seine Mutter und erzählte ihr. Timmy hugged his mom and told her. Er würde bald mit Honey zurückkommen, damit sie sich besser fühlte. He would be back soon with honey to make her feel better. Entschlossenen Herzens machte sich Timmy auf den Weg in den Laden, um Honig zu kaufen. With a determined heart, Timmy set off to the store to buy honey. Als Timmy durch die Stadt ging, sah er so viele Menschen und Gebäude. As Timmy walked through the town, he saw so many people and buildings. Die Stadt schien groß und verwirrend für den kleinen Timmy zu sein. The town seemed big and confusing for little Timmy. Er versuchte, sich an den Weg zum Laden zu erinnern, aber er verirrte sich. He tried to remember the way to the store, but he got lost. Timmy war verängstigt und besorgt. Timmy felt scared and worried. Tränen füllten seine Augen, als er nicht wusste, was er tun sollte. Tears filled his eyes as he didn't know what to do. Aber er erinnerte sich an das Lächeln seiner Mutter und daran, wie sehr sie den Honig brauchte. But he remembered his mom's smile and how much she needed the honey. Mit Mut im Herzen fragte Timmy eine freundliche alte Dame nach dem Weg. With courage in his heart, Timmy asked a kind old lady for directions. Sie zeigte ihm den Weg zum Laden, und Timmy war so dankbar. She showed him the way to the store, and Timmy was so grateful. Schließlich kam Timmy in den Laden und kaufte ein Glas süßen Honig für seine Mutter. Finally, Timmy reached the store and bought a jar of sweet honey for his mom. Er hielt es fest und war stolz darauf, seinen Weg gefunden zu haben. He held it tightly, feeling proud that he found his way. Als Timmy nach Hause kam, gab er den Honig seiner Mutter. When Timmy got home, he gave the honey to his mom. Sie lächelte und drückte ihn fest an sich. She smiled and hugged him tight. Timmys Mutter fühlte sich mit jedem Löffel Honig besser. Timmy's mom felt better with every spoonful of honey she took. Von diesem Tag an lernte Timmy, dass die Welt zwar groß und beängstigend sein kann. From that day on, Timmy learned that even though the world could be big and scary, Liebe und Entschlossenheit konnten ihm helfen, jedes Hindernis zu überwinden. love and determination could help him overcome any obstacle.
Und Timmy und seine Mutter lebten glücklich bis an ihr Lebensende. And Timmy and his mom lived happily ever after. Now let's repeat the words we heard in the story. Dankbar, Grateful, Dankbar. krank, sick, Krank. Honig, honey, Honig. Husten, cough, Husten. Mut, courage, Mut. abspeichern, store, Abspeichern. umarmen, to hug, Umarmen. bange, scared, Bange. Tränen, tears, Tränen. stolz, proud. Stolz. Do you like this story? Share in the comments. Don't forget to like and subscribe to Listen German. Thank you for watching.